Das sieht jetzt schon mega cool aus. Also der Adventskalender ist schön. Ja, das finde ich auch, Lars. Vor allem, weil wir so viele verschiedene Sachen in jedes Türli da haben. Einmal haben wir etwas reingeschrieben und ein anderes Mal haben wir eine Zeichnung drin gemacht. Ja, und ein paar Mal haben wir sogar einen Gutschein drin gemacht, wo die Mami oder der Papi einlösen können. Zum Beispiel, dass ich am Papi einen Kaffee mache. Ja, genau. Das ist wirklich ein mega schönes Geschenk. Wir können ja jetzt noch ein bisschen verzieren. So weiß ist noch ein bisschen langweilig, oder? Ja, ich mal einen blauen Hintergrund. Und ich mal Sternli drauf. Also Schneeflöckli, weil vielleicht fängt es gleich an schneien. Ja, ist gut. Dann mache ich noch die restlichen Türli fertig. Jetzt zeigen wir es ihnen. Machen Ja. Dieses Jahr etwas ganz Wir haben Besonderes etwas gemacht. gemacht. Oh wow, ihr habt einen Adventskalender für uns gemacht. Das ist ja mega schön. Mit 24 Türli. Danke viel, viel mal. Der sieht wirklich wunderschön aus, Kinder. Und jetzt bin ich mega gespannt, was dann drin hat. Oh ja, ich auch. Ja, das sehen wir dann. Ja, am 1. Dezember geht der Adventskalender los. Genau, Lenja. Und wo sollen wir ihn hin tun? Vielleicht da. Das können wir ja mal probieren. Und wenn wir noch ein besseres Plätzchen finden, dann können wir den ja dort hin tun. Ja! Ja! Ui, ich glaube, das ist die Lin. Sie holt mich für die Probe ab. Hoi Lin, ich komme gerade. Ich muss nur schnell meine Sachen holen. Ja, ist gut, Lars. Ich warte schnell. Oh, Leon, Lenja, eigentlich haben wir ja wollen zusammen aufräumen, aber ich muss jetzt gehen. Könnt ihr vielleicht schnell allein aufräumen? Okay, Lars. Danke, also tschüss. Tschüss, Lars, bis nachher. Tschüss, bis nachher. Ciao. Tschüss zusammen, viel Spaß. Jetzt haben sie ja nur noch zweimal Probe, nachher ist ja schon die Aufführung. Ja, stimmt, das ist jetzt mega schnell vorbeigegangen. Ja, mega. Ich mache mal zur Nacht. Leon, Lenja, wollt ihr helfen? Ich tu mal Video bearbeiten. Ja, mega gern. Aber Linja, was? Ja, wir haben doch gesagt, dass wir noch gehen aufräumen. Oh, ja, stimmt. Nein, Papi, wir tun jetzt nicht, wir machen jetzt etwas anderes. Okay, ist gut. Ui, nein, da sieht's ja richtig schlimm aus. Ja, wir haben das mega Chaos gemacht. Alle Fötzeli liegen am Boden und Stift auf dem Boden. Ach, also komm, wir tun aufräumen. Ja, das machen wir. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Gebt uns ganz gerne einen Daumen rauf und abonniert unseren Kanal. Schaut auch ganz gerne am Dienstag, am 28. November am 2 auf unserem Kanal vorbei. Dort posten wir nämlich das Infovideo. Und um was es dort geht, das seht ihr dann. Bis dann. Tschüss zusammen!